Windelwolke – Frühstück mit heimlich nasser Windel An ihrem freien Tag pieselt Mahler nach dem Aufwachen genussvoll in ihre bereits nasse Nachtwindel. Sie schwebt wie auf Wolke 7, bis es plötzlich unerwartet an der Wohnungstür läutet und ihr Besuch frische Brötchen dabei hat. Wird sie die tropfnässe Windel vor ihrer Freundin verheimlichen können? Diese und noch viele lustvolle Geschichten mehr findest du frei zum Lesen auf unserer Homepage